Live-Demo am Krankenbett. Wir testen unsere AR-Anwendung mit echten Ärzten. Kommt mit rein. Weiter geht es mit dem Videolog zu unserem aktuellen AR-Forschungsprojekt für einen digitalen Arbeitsalltag im Krankenhaus. Für mehr Background schaut gerne in die ersten beiden Teile der Serie rein. Dort gibt es einen Überblick zum Projekt und dem bisherigen Entwicklungsstand. Wie angekündigt, waren wir für eine erste Live-Demo im Uniklinikum Leipzig und konnten unsere Anwendung unter realen Bedingungen mit echten Ärzten ausprobieren. Neben einem allgemeinen Funktionstest stand vor allem ein Testlauf für die Videocall-Funktion im Vordergrund. Hierfür hatten wir ein leeres Patientenzimmer im Universitätskrankenhaus samt fiktiver Patientin und einer behandelnden Ärztin, die mit einer AR-Brille ausgestattet wurde. Während der simulierten Visite war die Zweitmeinung eines Facharztes gefragt. In diesem Fall eines Geriaters. Nun ist dieser Facharzt aber gar nicht vor Ort. Gar kein Problem, einfach einen Videocall starten. Unser Facharzt saß für den Test im Nebenzimmer, aber unter realen Bedingungen könnte, wie gesagt, der Kollege auch remote von überall dazugeschaltet werden. Bis auf ein paar lokale Netzwerkprobleme lief unser Playtest dann aber auch ziemlich reibungslos. Es gab keine großen Hürden bei der Bedienung von der Hard- und Software und vor allem freut uns, dass recht schnell ein Live-Dabei-Gefühl aufkam. Das lag zum einen an der guten Video- bzw. Streaming-Qualität, aber auch an dem flüssigen Zugriff auf die Patientendaten, wie zum Beispiel den Röntgenbildern. Ja, woran wir aber definitiv nochmal arbeiten wollen, ist die Audioqualität der Sprachübertragung. Das hat auf jeden Fall noch Potenzial. Das gilt auch für eine noch einfachere Navigation des PC-Clients und die Handgestensteuerung der AR-Brille war für unsere Testärzte noch etwas gewöhnungsbedürftig. Deshalb sind wir auch komplett auf den Controller gewechselt. Damit lief dann aber alles gut. Es war einfach schon fantastisch zu sehen, wie unser Tool unter realen Bedingungen funktioniert. Aber richtig spannend wurde es danach im anschließenden Gespräch mit den Ärzten und unseren Projektpartnern vom ICAS. Denn hier konnten wir genauere Anforderungen für den Arbeitsalltag im Uniklinikum erfahren und wertvolles Feedback von den späteren Anwendern einsammeln. Dabei fiel zum Beispiel auf, dass ein Speech-to-Text-Feature sinnvoll wäre, um direkt am Krankenbett Einträge in die Patientenakte einzusprechen. Es wäre auch toll, wenn in Zukunft leichtere Brille auf den Markt kommen würden, die einfacher zu tragen und nur per Handgesten und Sprachbefehl zu steuern sind, um beide Hände frei zu haben. Außerdem ist eine gute Netzqualität ein Muss, zum Beispiel mit 5G, damit die direkte Video- und Audioübertragung problemlos funktionieren kann. Alles in allem sind wir sehr zufrieden und auf dem Weg für die letzte große Etappe unseres Forschungsprojekts. Allerdings haben wir noch eine volle To-Do-Liste mit weiteren Features, die werden wir dann im nächsten Vlog vorstellen, also bleibt dran!